zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Du bist für alle Zeiten das Vorbild christlicher Nächstenliebe, heilige Elisabeth. Wer arm, krank und notleidend war, der fand an dir eine liebende Mutter, Helferin und Trösterin. Du halfst, solange du konntest, und teiltest alles, was dir gehörte, den Armen aus. Öffne meine Augen für fremde Not. Lass mich nicht erkalten in tätiger Nächstenliebe, damit ich so mithelfe, Freude zu spenden und Elend zu bannen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gebet zur heiligen Elisabeth. O heilige Elisabeth, du auserwähltes Gefäß erhabener Tugenden, du zeigtest der Welt durch dein leuchtendes Vorbild, was die Liebe, der Glaube und die Demut in einer christlichen Seele vermögen. Du wandtest alle Kräfte deines Herzens auf, um deinen Gott allein zu ehren und zu lieben, und du liebtest ihn mit einer so reinen und glühenden Liebe, dass sie dich würdig machte, schon hier auf Erden einen Vorgeschmack jener himmlischen Gnaden und Süßigkeiten zu verkosten, welche den Seelen verliehen werden, die zur Hochzeit des göttlichen Lammes geladen sind. Erleuchtet von übernatürlichem Licht und voll unerschütterlichen Glaubens, zeigtest du dich als wahre Tochter des Evangeliums und sahst in der Person des Nächsten, unseren Herrn Jesus Christus selbst, den einzigen Gegenstand deiner Liebe. Darum gab es für dich keine größere Freude, als mit den Armen umzugehen, sie zu bedienen, ihre Tränen zu trocknen, ihre Seelen aufzurichten und ihnen in den Krankheiten und in der Not beizustehen. Du wolltest arm werden, um der Armut in deinem Nächsten zur Hilfe zu kommen. Arm wolltest du sein an Gütern dieser Welt, um dich mit den Gütern des Himmels zu bereichern. Nachdem du den Thron mit der niedrigsten Hütte
den Fürstenmantel mit dem Gewand des Armen von Assisi vertauscht hattest, warst du so demütig, dass du dich freiwillig der härtesten Buße unterziehen wolltest. Mit heiliger Freude umfingst du das Kreuz des Erlösers. Du vergaßest die Welt und dich selbst, um nur an Gott allein zu denken. Du liebenswürdige Heilige, würdige dich, die himmlische Freundin unserer Seelen zu sein. In dieser Zeit, die in ihren Sitten so verdorben und so kalt und gleichgültig ist gegen die göttlichen Dinge, nehmen wir vertrauensvoll zu dir unsere Zuflucht, damit du uns von Gott Licht für unseren Verstand und Kraft des Willens erlangen mögest und wir so den Frieden der Seele finden. Beschütze uns auf unserer gefahrvollen Pilgerschaft, vermittle uns Vergebung der Sünden und eröffne uns den Weg, mit dir zur Teilnahme am Reiche Gottes einzugehen. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.